Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir haben endlich den Bossschlüssel und können uns fast, was ist, zweitletzte Boss stellen. Also einer zweitletzte große, drittletzte von allen normalen Boss und dann kommt halt noch der Endboss. Aber wir haben bald den Jabu Jabu hinter uns gelassen. Jetzt muss ich nochmal schauen, wie komme ich wieder zurück. Da habe ich schon betätigt, oder? Ja, habe ich. Wir müssen da ab und, oder? Oder? Ja, jetzt ist schon gespart. Aber wir müssen, also eigentlich müssen wir einfach einen Stock tiefer. Schade, dass wir das nicht einfach können. Könnt ihr bitte, gehen aus dem Weg. Danke. Gehen aus dem Weg, gehen aus dem Weg. Danke. Nein. Haben wir so oder so kein Schild mehr, oder was? Oh, naja. Na dann haben wir halt kein Schild. Pff. Das ist jetzt ein bisschen, naja, nicht so produktiv gewesen. Da hin. Wenn wir da hin. Ich weiß, müssen wir eins runter? Oder? Aua. Na, ich glaube, ich kann mal da über. Nein, da oben auf definitiv nicht. Gehen wir da runter. Da könnte es sein. Gehen wir mal da eins runter. Warte mal. Also ich weiß, dass da, so, dort. Na, das ist klar gewesen, dass wir da nicht durchkommen. Haut ab! Kommen wir da überhaupt irgendwo an? Irgendwie nicht so, hä? Okay, können wir halt wieder rauf. Dann aber. Ah, jetzt weiß ich, wo durch. So, da durch und dann da rechts und ein bisschen weiter. Ufe, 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 links, links, ja. Segel links, schwimm nach rechts. Egal, Hauptsache wir sind am Schluss am richtigen Ort. Durch, da ab, durch, du gehst mal aus dem Weg. Schwimm, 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 schwimm. Schwimm, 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 schwimm. Schneller, schneller. Nee, ich kann da was kein Bumerang einsetzen. Ich hasse die Viecher. Okay, da sind wir. Aber. Und da über. Eigentlich hätte man einfach können anfangen. Ich sag jetzt mal nichts dazu. Okay, da oben. Kaputt schlagen, kaputt schlagen, kaputt. Leben. Und wir haben volles Leben. Awesome. Wir nehmen die Fee trotzdem mal noch mit. Okay, wir können aber. Da, so. Puh. Le Boss. Dun, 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 dun. Oh Gott. Ich glaube, der heißt Jellyfish. Und ich glaube, es wäre nicht schlecht, wenn man den so könnte mit dem Ding angreifen. Oh Gott, was zum, wieso? Was? Ah! Oh Gott, nein, oh Gott, das ist der Boss. Oh Gott, nein, bitte. Der schießt nämlich, ja, der schießt so Zeug auf uns und wir müssen mit der umgekehrten Farbe quasi da rein tun. Also wir müssen schön in einer geraden Linie stehen und tuschen. Okay, es ist nicht so schwer, wie ich gedacht habe. Hör auf! Du bist kein Toaster, Mann, du musst mich nicht brutzeln. Gut, okay. Hau ab, hau ab, hau ab. Nichts nachkommen. Hau ab. Nein! Wir haben doch so viel Leben gehabt am Anfang. Nur weil ich es nicht gecheckt habe. Hau ab. So. Tot. Nice. Oh, der kommt nochmal. Ja, mach du nochmal. Da. Bist du. Stirb doch endlich. Hau ab, hau ab, hau ab. Und nochmal. Nein, nein, nein! Das könnte knapp werden. Komm, schieß nochmal einen Ball. Nein, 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 du bist schon zu mir. Oh Gott, das. Oh Gott, ist das knapp gewesen. Oh Gott. Okay, wir können unsere Herzen wieder auffüllen. Ein Herzcontainer! Aha! Jetzt fehlt uns nur noch zwei Herzcontainer. Einen bekommen wir noch vom Boss und einen müssen wir noch zusammen sammeln. Die Frage ist, wo. Hallo, du erhältst die tosende See, eine Essenz der Zeit. Der mystische Gesang der See spricht durch die gebrochene Welle, Was? Die einen Helden an ferne Gestade spült. Soll ich was sagen? Das hat sowas von keinen Sinn ergeben. Einfach null. Ich bin sprachlos. Aha. Du siehst so entspannt aus. Bestimmt kannst du eine gute Nachricht vertragen. Nun, der schwarze Turm hat bereits den Himmel erreicht. Oh. Aha, das ist eine sehr gute Nachricht. Ja, danke schön. Oh, wow. Wundervoll. Schön. Hätte er dann irgendwie ein bisschen mehr Detail können reinbringen, während er das Ding gebaut hat? Oh, Königin. Ah, der schwarze Turm ist endlich vollendet. Finstere Mächte, kommt zu mir. Okay, sie leuchtet gruselig. Ah, die Mächte der Finsternis durchströmen mich. Die Kräfte nehmen zu. Ha! Selbst ohne die Mächte der jungen Nairo kann ich die Zeit anhalten. Nun bricht die wahre Finsternis herein. Das Leid der Menschen wird mir zuträglich sein und meine Flamme der Qual entfachen. Ah. Oh Gott. Well, shit. Niemand kann Veran nur noch aufhalten. Du kannst nur das Auflodern der Flamme der Qual erwarten. Welche Aussicht! Die gesamte Menschheit wird die Qual spüren. Ja, ich hoffe mal nicht. Hoi Makubaum, was hast du für gute Nachrichten? Nairos Rettung allein reicht nicht. Verans Werk hat die Welt verändert. Kuma, die letzte Essenz. Ich kann sie nicht orten. Sie muss irgendwo in Labyrinthia versteckt sein. Ich zähle auf dich, Kuma. Ah, super. Okay, wo sind wir noch nicht gewesen? Wir sind überall schon gewesen, ausser da. Well. Ich würde sagen. Oh hey. Du hast viel für uns geleistet. Unsere See ist wieder rein und alles ist gut. Ich gebe dir unser Symbol des Heldentums, die Zora-Schuppe. Moment, der andere doch. Ah. Du hältst die Zora-Schuppe. Dankeschön. Okay, wir wissen das, wo wir jetzt hin. Wo wir hin müssen. Und zwar müssen wir dort zu dem komischen Wirbel, See, Wirbel, Wirbel, See, Wirbel, Wirbel, See. Weil dort hat der Typ uns gesagt, wir kommen nicht rein ohne das Zeichen von der Zora. Eine Zora-Schuppe. Und damit ihr jetzt habt, kommen wir auch dort rein, hoffentlich. Mal schauen. Okay, wir müssen noch ein bisschen weiter schwimmen. Schwimm, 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 schwimm. Schwimm, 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 schwimm. Ich glaub, das war in der Vergangenheit. Fuck. Okay, gehen wir mal in die Vergangenheit. Schwimm, schwimm, schwimm. Können wir auftauchen? Können wir tatsächlich. Schwimm, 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 schwimm. Haut ab. Okay, wir gehen einmal in die Vergangenheit. Dankeschön. Ich frage mich, ob wir in der Vergangenheit weniger entdeckt haben. Einer sollte auch nur noch der eine Feldführer gewesen. Oh wow, wir landen im Wasser, ist klar gewesen. Okay, wir haben das dort noch. Was auch immer das ist. Sollen wir zuerst dort rauf? Oder sollen wir mal... Ich weiß nicht. Gehen wir zuerst mal, dort rauf. Hui! Schönes Floß. Von dem ich aber nicht absteigen kann. Was ist denn da? Hallo, hallo, wow, Ladies. Irgendwelche komischen Leute. Nein, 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 nein. Ja, wie soll ich da wieder rauskommen? Gar nicht. Ah, mit Schwung. Lol. Okay. Da hätte ich jetzt nicht erwartet, dass das so krass funktioniert. Okay, wir kommen da nicht weiter. Gehen wir zurück zu der Insel. Lönd dieses Boot dort, schmeißen uns in Meerjungfrau-Anzug und. Wobei, eigentlich ist mehr ein Meerjungmann-Anzug. Und gönnt zu dem einen Zora mit der, wo uns. Okay, da kommen wir nicht durch. Willst du mich verarschen? Müssen wir jetzt echt rundum laufen? Also schwimmen. Ah, dann schwimmen wir mal halt rundum. Schwimm, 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 schwimm. Okay. Wo kommen wir da an? Sind wir da schon gewesen? Ich weiß es nicht. Wisst ihr es? Sind wir da innen schon gewesen? Ich habe irgendwie das Gefühl, schon. Nein, aber wir haben dort das Spiel. Ist das Level 2 Schild? Das wird ja noch das Level 2 Schild sein. Ich habe dieses Treibholz am Meer gefunden. Komisch. Jetzt warte ich hier schon eine halbe Ewigkeit, aber der Eigentümer lässt sich nicht blicken. Von mir aus kannst du es haben. Ich habe es die ganzen Jahre über poliert. Deshalb glänzt es so. Spiegelschild. Oder Eisenschild. Egal. Spiegelschild ist, glaube ich, Level 3. Wenn du den wahren Eigentümer triffst, musst du meinen Namen nicht unbedingt erwähnen. Ich brauche nämlich ein Dankeschön. Okay, so selbstlos sind die meisten Menschen nicht so in der heutigen Zeit. Ich lisple nur, wenn ich Let's Play. Okay. Wir gehen jetzt, wohin? Wir gehen dort zu dem Zora, wo uns hoffentlich durchlässt, weil wir haben das Zeichen der Zora. Ist das da? Nein, das ist nicht da. Aber dort rein gehen wir noch einmal noch. Einfach, weil es so lustig aussieht. Was ist jetzt echt rundum? Ich muss da ganz rundum. Okay, das ist klar gewesen. Es kann ja nicht einfach mal direkt dort sein, wo wir hinwollen. Nein, ich muss ganz rundum. Ah, hoi Schiff, ich bin schneller als du. Ich schwimme schneller als das Schiff. Lol. Und untertauchen. Hey! Die See jenseits von hier hat bisher jeden verschluckt, der sich hineinwagt. Das Meer des Sturms. Ich kann ihm, einem Kind wie dir, keinen Zutritt gewähren. Die Schuppe der Zora. Dann bist du Kuma. Ich gewähre dir den Zugang. Ich weiß nicht, was dich erwartet, und ich frage nicht nach deinem Motiv. Leb wohl. Leb wohl, komisch rettende, komisch aussehende Zora. Wo Ausrufezeichen über seinem Kopf hat, wenn er etwas entdeckt. Wir sind in der tobenden See, oder wie auch immer das Ding heißt. Gehen wir mal auf das Schiff. Oh, ich liebe die Musik. Geschichten erzählen von einer riesigen Ruine im Meer. Ohne Wiederkehr. Hoho. Ah, das ist mehr ohne Wiederkehr. Okay. Hey du. Wenn du erst zu den Ruinen im Osten gehst, gibt es kein Zurück mehr. Im Osten, schön zu wissen. Dankeschön. Wieso genau habe ich Harfe gespielt? Das wird eh nicht nützen, aber egal. Du, ein bisschen Rubin. Der Captain hat nichts mehr im Schädel. Ihr habt alle nichts im Schädel. Ihr seid Skelett. Seit wann sind wir vom Kurs abgekommen? Ich würde sagen, seitdem wir in dem Meer sind. Der Traum eines jeden Mannes ist es, die See zu bereisen. Wie großartig es war, so elegant in meine Träume überzusetzen. Doch wir sind in diesem Meer des Sturms verschollen und finden nicht heraus. Ich halt's nicht aus. Du hast die Zora-Schuppe, den Talisman der See. Joho, das könnte das Meer des Sturms zur Ruhe bringen. Wie wär's, wenn du mir die Zora-Schuppe gibst? Ich glaub, wir kommen nicht raus ohne, aber ich sag mal nein. Okay, ja. Ja. Okay. Jo, dankeschön. Dir kann man was anfangen. Ahoi, Matrosen! Kurs setzen auf Holodrum, dem Land der Jahreszeiten. Ja, und noch wirst du in Subrosia stranden. Super. Ei, ei, Sir. Dankeschön. Endlich können wir dieses Meer verlassen. Yo ho. Nimm dies zum Zeichen meines Dankes. Dieser Juwel wird das Tokai Glaubensauge. Was? Glausauge? Ich weiß nicht, ob ihr Glasauge hätt wollen sagen, aber ihr habt's definitiv falsch geschrieben. Wenn's das ist. Tokai Glausauge genannt. Man sagt, es öffne ein antikes Grabmal. Ob das jemands Garn ist? Ich hab keine Ahnung. Du, ja, pff, LOL! Es ist wirklich Glasauge! Zu geil! Du erhältst das Tokal Glasauge. Klausauge. Ja, wow. Ein Schatz aus der Tiefe. Ahoi. Okay. Du hast uns sehr weitergeholfen. Joho. Dieses Tokay Glasauge haben wir auf der Sichelinsel gefunden. Vielleicht solltest du dich dort mal umsehen. Umsehen? Wir setzen jetzt die Segel. Ahoi, Matrosen. Aye, Sir. Ciao. Wir sehen uns nie wieder. Also, wir sehen uns vielleicht wieder in Oracle of Seasons. So, ich würde sagen, das war für die Folge. Mit dem Tokai Glaus Auge werden wir das nächste Mal keine Ahnung was machen. Vielleicht zu der Tokai gehen. Und wenn es euch gefallen hat, schreibt einen Kommentar drunter. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss.